Oh, Muscheln sind so hübsche Tiere. Und sieh nur, wie viele Arten von ihnen existieren. Es gibt die Weichschalenmuschel. Die Hartschalenmuschel. Die Riesenmuschel. Los, los, geh mir aus dem Weg! Sogar die Messermusche. Du weißt schon, wie immer bitte. Ich bin wunderschön. Wenn wir näher an den Muscheln dran wären, könnten wir sie besser sehen. Ich weiß, pass auf. Während ihres Zugs haben sie doch ständig Hunger. Hör mal, das ist für die Muscheln. Oh, tut mir echt leid. Hendrik! Was denn? Ich bin halt nicht perfekt. Aber dafür satt. Mittagsschlaf. Es funktioniert, ja. Ist das nicht total süß? Wer ist er, der Thaddeus? Ein Thaddeus. In anderen Worten, wer er... Wo war ich? Ah, ja. Ein Thaddeus. Tänzeln den Schrittes und gazellen gleich an. Jetzt reicht's aber. Muschelpack, Elendis, vermuschelt euch! Nicht so fassen, wie diese Muscheln mein Haus verschwandeln. Spongebob, hör auf, diese Viecher auch noch zu füttern. Aber wieso denn? Weil sie eine Riesenschweine... War vielleicht doch ein bisschen viel Futter. Ich werde nie wieder sauber. Nein, ich tue wieder. Ich bin gerade erst sauber geworden. Hier drin wird kein Essen geklaut. Und schön Platz machen, während ich arbeite. Was zum Allfisch drin geht dir? Vorsicht! Und wieso sind alle diese Muscheln hier drin? Ich konnte sie nicht draußen lassen. Sie haben den Leuten die Burger geklaut. Ach ja? Und was glaubst du, was sie hier drin tun? Äh, den Leuten ihre Burger klauen? Mich einen Haufen Geld kosten! Und jetzt raus mit dir, Minion! Oh! Böse Muschel! Spuck keine Perlen auf, den lieben Mr. Krabs! Oh! Keine Angst, Mr. Krabs! Ich schaff diese Muscheln jetzt sofort hier raus! Wozu denn diese eine? Lass dir Zeit! Sollte ich nicht diese Muscheln hier rausschaffen, weil sie ihrer Kundschaft das Essen klauen? Vergiss die Kundschaft! Wenn die Muscheln weiter Perlen nach mir spucken, werd ich rein! Brave Muscheln, liebe Muscheln! Hä? Ach so! Ich meine, böse Muscheln, dämliche Muscheln, Miefmuscheln! Diese Muscheln müssen von hier verschwinden! Folgt mir, ihr Muscheln! Warte! Warte! Lasst die schäbigen Schalentiere hier! Ah! Dappen! Warte! Warte!